Musica is proudly presented by Rolex. Für mich war es natürlich irgendwie so eine Erfüllung eines Traumes, den ich als Kind und als Jugendlicher mitbekommen habe. Also für mich ist es ja ganz anders, weil es war irgendwas, was man nicht erreichen kann. I was always thinking, wow, it would be my dream to be part of this special group of people. For me, it's not only a dream, but a huge privilege. La Filarmónica de Viena es una orquesta legendaria conocida por su sonido único. ¿Pero qué la hace tan especial? ¿Cuál es el secreto del sonido vienés? La orquesta es famosa por sus fantásticos valses que se interpretan en el concierto de Año Nuevo. Das Besondere irgendwo und warum uns, glaube ich, die ganze Welt beneidet, ist doch irgendwie das Gefühl für den Rhythmus mit dieser 2, die ein bisschen früh kommt, die 3, die ein bisschen spät kommt und das gepaart mit einer wunderschönen Melodie irgendwie unserem Orchester auf den Leib geschrieben ist. Ja, es hat auch dieses Gefühl, wenn man die Walzer tanzt, dass man wirklich so immer in Kreisen geht, immer in Bewegung ist, immer beweglich ist. Ich kann nicht von Erfahrung sprechen, weil ich 2 linke Füße habe, aber ich habe gesehen und ich habe gehört, dass es sehr schön ist. El característico sonido vienés va mucho más allá de los icónicos valses. También se forma a través de la pasión y la artesanía. Benjamin Morrison lleva regularmente su instrumento al luthier. Para el violinista neozelandés, el cuidado y la precisión son vitales para mantener el sonido del instrumento. Servus, Matze. Wie geht's? Alles klar? Geht gut, danke. Und dir? Gut, gut. Also die Geige klingt nicht ganz optimal. Okay. Vielleicht können wir was damit machen. Ja. Wir spielen gerade Rachmaninov und es könnte noch ein bisschen runter. Ja, Wärme. eurem Klangideal eher entsprechen. Ne? Genau. Ja, ich merke das immer wieder bei Klangeinstellungen, gerade wenn Musiker von den Wiener Philharmonikern zu mir kommen, dass sehr viel Wert gelegt wird auf die Qualität des Klanges, auf einen vollen Klang und warmen Klang. Man kann unglaublich viel mit verschiedenen kleinen Dingen am Klang ändern. Erstens mal natürlich am Steg, wo der steht, wie stark der Steg ausgeschnitten ist. Also da gibt es allein nur am Steg schon so viele Parameter, die den Klang sehr verändern können. Dar forma al sonido a través de la manera en que un músico toca es clave para el clarinetista austríaco Daniel Otansama. Y para Sophie Dervaux, fagotista de Francia. Es ist ganz schwer, das auf einen Punkt festzumachen eigentlich. Es hat sehr viel natürlich mit der Tradition zu tun. Und ich bin aber auch nicht sicher, ob es nur mit Klang zu tun hat, sondern es hat auch sehr viel also für mich sehr viel mit Art zu spielen. Auch die Artikulation oder auch die ganze Einstellung zur Musik, finde ich. Also die hier in Wien natürlich. Ich meine, du kannst es noch besser sagen, du bist ja von außen gekommen eigentlich. Ja, schon. Also es ist auch schon was Spezielles. Zum Beispiel wird man nie hell spielen. Also Richtig. ihr spielt schon sehr rund, sehr weich. Eher dieser dunkle Klang ist dann Genau, doch ja. etwas, was das Markenzeichen dann vielleicht doch ist, ja. Was mir immer besonders auffällt, ist die Subtilität im Klang. Dass man versucht, bei gewissen Stellen nicht zu konkret zu spielen. Also dass das Töne auch
entstehen und nicht immer einen klaren Anfang haben. Das ist zum Beispiel bei einem Tosca-Solo. Die Klarinette wird ein wenig mit mehr Holz gebaut, ein bisschen dicker, ein bisschen voluminöser. Und auch da entsteht ein bisschen ein dünklerer Klang. Und da kommen wir zum Thema Wiener Klang, der dazu führt, dass das im Orchester sich besonders gut mischt mit den anderen Instrumenten. Algunos de los instrumentos de la orquesta son muy diferentes de los que se tocan en otras partes del mundo. El sonido que producen es tan característico que se ha convertido en centro de la investigación académica. En la Universidad de Música y Artes Escénicas de Viena, Gregor Fitzholm y su equipo desvelan los secretos de uno de estos instrumentos únicos, los timbales vieneses. In Wien werden, und nur in Wien, werden Ziegenfelle verwendet. Die Ziegenfelle haben eine Besonderheit. Am Rückgrat ist die Haut besonders dünn. Und dadurch bilden sich bestimmte Schwingungsmoden viel stärker aus. Sie sehen hier in der dreidimensionalen Darstellung jetzt sehr schön, wie nach dem Schlag hier die Rücken gleichmäßig ausklingen. Und bei der internationalen Pauken mit dem Plastikfell es eben hier sehr unregelmäßige Abstände der Schwingungen gibt. Das heißt, die Klangstruktur bei der Wiener Pauke klingt eher wie ein musikalischer Ton, währenddessen die internationale Pauke eher perkussiv klingt. Es ist ein Klang, der mir einerseits doch rhythmische Prägnanz erlaubt, aber immer homogen in den Orchesterklang einbettet und einfügt. Man spürt immer diesen Herzschlag. Wenn die Stimmen im Orchester warm miteinander verschmelzen, das ist für mich Wiener Klang. Und es entstehen dann auch im Konzert Momente, in denen ich das Gefühl habe, dass sich dieser Klang wie ein warmer Mantel um die Brust legt und Herz und Seele berührt. Desde el siglo XIX, la búsqueda perpetua de la excelencia de la orquesta se forja aquí, en el Musikverein de Viena. Der Goldene Musikvereinsaal, das ist unser Zuhause. Der Klang, das ist einfach unser Klang. Dieser Klang, das darf man nicht vergessen. Wenn man 1875 in unserem Orchester engagiert war, hat man in der Oper gespielt mit dem Verdi. Und dann ist man im Musikverein gegangen, hat dort mit Richard Wagner gespielt, die Musik. Und das beeinflusst alles unseren Klang. Und dieser Klang, der immer bleibt, den geben wir von Generation zu Generation weiter, ohne darüber zu sprechen. Vor dem Wiener Philharmoniker zu stehen und musizieren dürfen, das ist wirklich eine Ausnahmesituation. La relación del legendario maestro y pianista Daniel Barenboim con la orquesta viene de lejos. Das erste Mal, dass ich mit dem Orchester gespielt habe, war in Salzburg, irgendwann in den 60er Jahren. Ich saß da am Klavier und rund um mich haben 60, 70 Musiker da als eine Gemeinde gespielt. Das war ein Zusammensein und Zusammenschaffen. Und das war wirklich ein Traum.
ganz Wien und Österreich sind stolz auf die Wiener Philharmoniker. Und das, glaube ich, ist sehr wichtig. Es gibt hier ein besonderes Gefühl, wenn man sagt, man ist Musiker, und dann nehmen die Leute sehr ernst, und das ist dann nicht so vielleicht wie irgendwo anders, wo man sagt, ja, man ist Musiker, und dann wird man gefragt, ja, und was machst du noch beruflich? Also es ist, ja. Wien ist natürlich, das wissen wir alle, eine Musikhauptstadt, weltweit gesehen. Und diese Präsenz und diese Wichtigkeit, die, ich würde sagen, nicht nur Musik, sondern insgesamt Kultur in dieser Stadt einnimmt, das ist schon sehr, sehr besonders. Und dadurch hat man einfach das Gefühl, allein schon deswegen, dass man etwas ganz was Besonderes macht, weil es hier so wichtig ist. Ne? Und das Orchester ist einmalig. Im Moment vom Spiel ist eine Einheit, die färbt das Ganze. Das ist das wichtigste Wort. Zusammen, geistig zusammen. Musica was proudly presented by Rolex.